Habt ihr gesehen, also ich glaube gestern, vorgestern gesehen, sie haben ein neues Battlefield schon mal gezeigt, dass sie dran sind. Ich hoffe, die verkacken es nicht. Ja, also Battlefield 1, 2, 3 ist schon nach 4 schon richtig geil gewesen. Stimmt. Also ich hoffe, sie machen es in die Richtung und dann wird das schon etwas Gutes. Welche Server sind da? Gerade kann ich mich nicht konzentrieren auf dem Scheiß Server. Voice Germany heißt er. Aber irgendwie so ein bisschen laggy. Weiß nicht. Ich könnte dort noch mal. Der Sebi ist gerade am Essen. Auch nochmal ein anderer. Nein, ich bin wieder da. Excuse. Wir könnten da auf einen anderen Server. Neuer Server, neues Glück. Aha, so einen ist das. So ein Spielquiz da. Nein, das schon nicht, nein, aber irgendwie ist es wirklich laggy. Ah, Stalingrad. Ja, das ist Vorteil. 9 Millisekunden. Ping. Ja, Ping ist eigentlich okay, aber irgendwie, weiß So ja, nicht. ich tu mal geschwind Büchse. Wenn wir irgendetwas haben. Bin da mal raus. Kampfschweine 2. Kampfschweine 2. Ja, aber ist voll. Dosenbier-Division. Das klingt vielversprechend. Ja, aber leider ist die Warteschlange schon voll. Wir könnten natürlich auch Dirty Daycare. Dirty Daycare. Das ist so Geil. schlimm. Warte, Alex hat mal noch wollen El Alamein spielen. Oh ja, da sehe ich mich. Aber das ist only Spanish, Russian, Fins Let Loose, Finnish, English. El Alamein, da sehe ich mich. Ja, es hat momentan nur Spanisch, Russisch, weiß ich nicht, Dabei, dabei. Spanisch, Zuckerbrett. Finnisch, Zuckerbrett. Ah, Französisch. Na, hör auf. Oh. Wir könnten jetzt Hügel 400 spielen, wie gestern. Ah, bitte. Nein, Okay. es hat gerade wirklich grad kein deutscher Server. Naja, bis du etwas findest, bin ich mal schnell live gegangen. Ja, das ist doch gut. Oh, jetzt habe ich gerade etwas gefunden. Schwierig. Ja, das ist das Einzige, was man könnte, Kampfschweine 2. Kampfschweine 2. Ja. Da hätten wir jetzt das dritte gerade noch Platz. Aha, da tun wir mal beitreten. Also. New Player Friendly, das gefällt mir. Ja, ich bin jetzt gerade da am Hangen, weil die Warteschlange ist voll. Ja? Ah ja, ich bin 4 von 6. Oh, jetzt, jawohl. Ah nein, schon wieder voll. Ah, shit. 5:55, Baby. Lass mich noch rein. Ich will nur gehen unterstützen. Hallo. Hey, nein. Kann ja nicht wahr sein. Lasst mich rein. Ich will Unreal Tournament spielen. Was der Typ wohl macht jetzt. Dann nimmt mich schon ein Wunder. Oh, Spieleranzahl wird runter. Ja. Jetzt Ja. sollst du Platz haben. Ja, waiting in queue. Okay. Ich bin 5:55. Ich bin 5:55, aber das ist okay. Ja, es sollte echt nicht Platz haben, so für den Alex auch noch. Chat, wir gehen in den Krieg. Stimmt, das habe ich noch schön wollen schauen. Was? Mach schön. So, nächster Teilnehmer. Gehört jetzt zu den Rein. Opfern. Oha, 353 Follower hast du Oh, schon. Balduin. Hebt man vor, ja. Ja, das bin ich. Ja. Wir gehen in Deutschland, oder? Ja, also 47:47. Also, Ja, dann Deutsche. Einheit erstellen. Wenn du das machst, bist du einfach Offizier, gell? Ah, nein. Ja. Übrigens, Schatz, da liegt ein Kugelschreiber noch. Wo komme ich denn da rein? Ich bin 5:45. Ja, ich warte noch. Ab in die Gräben, Männer. Ja. Also der Erste Weltkrieg ist eigentlich Grabenkampf gewesen, so richtig. Ja, ganz schlimm. Ganz schlimm. Und dann nachher kommen jetzt irgendwann mit dem Flammenwerfer hinterher. Ui nein, das muss ja ein schrecklicher Tod gewesen sein. Ja, mega viele sind ja auch erkrankt, weil es alles voll Schlamm ist und Wasser und in den Füßen richtig matschig. Ah ja, da habe ich letzte Doku drüber geschaut, mit diesen Grabenfüßen, die die hatten. Ja. Ganz schlimm, dass da einfach teilweise der Fuß anfängt zu faulen und Ja, Alter. Ganz schlimm. Das ist. Ja. Hallo, darf ich jetzt einmal noch rein? Ja, du weißt, der Krieg zieht vorbei, oder? Ja, also wirklich. Da ist Schwaben. Ja, es sind neun VIPs, weißt du, die jetzt am Warten sind und der Server ist mit 99 Spielern voll. Also ich muss jetzt effektiv warten, bis sich einer ausloggt oder irgendwie Alt F4 drückt, weil er gerade einen Rage Quit hat oder so. Teamwechsel. Nein, will nicht Teamwechsel. Ah, ich darf überall Ja, du. abgelehnt. Du kannst im Fall schon ein Dings aufmachen. Eine Einheit aufmachen und dann nachher einfach sperren. Okay, Einheit erstellen, Infanterie. Gesperrt Infanterie erstellen, oder? Ja, genau, ja. Jetzt nächster Teilnehmer. Wup, wup. Ausrüstung. Ich will aber nicht Offizier sein. Nein, du, wenn du nachher reingehst, dann Ich nachher, würde also vielleicht sobald mit ich Dani, wenn komme, ich auf kannst Narbe du komme, nachher hochziehen. Irgendetwas anderes spielen, dann Alles mache ich klar. den PC wieder. Okay. Also, das ist richtig. Ich kann Behämmerter. mal schauen, wie sich das so im Offizierschat Nein, Servus, schön, dass du es machst. Sie reden doch zu dumm. So, wir haben jetzt einen So. Commander. Das ist ja geil. Ja, es könnte Wir halt bräuchten Als einen Erstes- schönen Panzer. Dialekt haben, oder? Was willst du fahren? Oh, mein Kommando jetzt, Riesenfusch. Relativ. Ob so etwas zum Fahren. Was heißt das so? Und wo? Ja, heißt so, Riesenfusch. Wir sind im Mittelfeld, also Garnisonspunkt 2. Entschuldigung, kannst du uns da Supplies abwerfen, Commander? Dann können wir da eine Gunny ziehen, die ein bisschen näher ist. So, wo? Markier mal bitte. Hab ich schon. Da. K-Marke. Ah, da, ja, okay. Vielleicht könnten wir auch mal eine Aufklärung in die Idee-Linie reinkriegen. Das wäre auch, glaube ich, ganz hilfreich für unsere Teams. So. Ja, also ihr habt Könnte jetzt bestimmt schon mal gut. Vorratlieferung unterwegs. Euer Kampfschweine Panzer ist da. 2. Dann, ja, gucken wir mal Aber momentan ist weiter. gerade die Warteschlange wieder voll und ich bin nächster Teilnehmer. New Player Friendly. Richtig. Haben wir noch jemanden an der Artillerie? Gerade haben wir hier hinten Feinde, Quickscope aber ich habe einen schon weggebissen. Wahrscheinlich sind wir gleich wieder frei. Aufklärung ist auch unterwegs. Super. Okay. Warteschlange voll, ja. Guck mal, ob ich Ja. für dich an der Artillerie ein paar Ziele finde. Yes, sir. Die reden zu viel. Ah, die setzt sich grad ganz schön zu bei Narbe. Sie redet viel. Er ist gerade im Offizierschat drin. Ah, okay. Ah, die schnurrt wieder. Ja, er hat den geschlossenen Dings hinein tun. So, bis wohin sollen wir uns bewegen mit dem Panzer? Fahrt Zum Wechsel warte ich. westlich von dem so jetzt zu dem haltenden Stützpunkt, damit wir gleich weiter mit dem Panzer nach Ruine vorrücken können. Kriegen wir noch einen zweiten Panzer? Wir haben ja auch noch ein Dreierteam. Meine Güte, das ist doch ganz anders. Ja, wieder auch Panzer 4 hat noch Ich hab Cooldown. seit langem wieder Ressourcen. mal mich Was wollt ihr? Active Lux Noise oder Puma? Das ist mir eigentlich relativ gleich, was du entbehren kannst. Das andere ist nebendran Game. Ich höre. Wir hatten bei HQ3 haben wir noch einen Puma stehen, den wir nehmen können. Ein Sieg. Also nicht böse gemeint. Aber sie gehört, was du sagst. Ja. Jo. Vorsicht, die hinterlaufen gerade schon nah, aber die sind sehr nah. Ey, nein. Attila, renn mal irgendeinem vor die Waffen an. Danach kannst du ihn kicken wegen Teamkill. Ach, sicher nicht. So weit kommt's noch. Ich tu doch keinen deutschen Kameraden opfern. Achtung, Bombenschlag einmal davor. So. Auf, dann ist ein bisschen Spannung davor. Warte, du bist schön. Dann, Natürlich, immer wenn ich am Zocken bin. Schmeiß die Vorratlieferung zu dir, dann haben wir daneben auch nochmal eine Guardian. Oder wird gelabert und gelabert. Das ist richtig schlimm, du. Lass mich an die Front! Also Examinator, da kommt eine Vorratlieferung. Platz da! Oh. Digga, da hat's gerade drauf erwischt. Bei dir kommt eine Vorratlieferung runter, wir kommen noch gar nicht. Oh, ich bin gerade erschrocken. Hä? Wie heißt es nochmal? Ah. Ati Twitch, oder? Ati Twitch, ja, natürlich. Ah, da. Okay, da wieder gesniped. Ja, der ist tot. Nein! Die amerikanische Ratte! Oh, Teamkill! Ja, bestrafen! Sogar Teamkill gesehen. Daniel Narbe ist kaputt. Wo gerade denn bitte 8 von Ja, 1 die erobern auch, VIP-Plätze ich gebe eigentlich? euch. Ja, das frage ich mich auch. Es hat vorher mal noch 9 gehabt. Irgendwie habe ich das Gefühl, wir kommen nicht mehr weiter. 7. Ja, also kann jetzt schon einer bestraft. Oh, ich bin da. Ich bin Okay. im Spiel. Nein, jetzt ist gerade 65, aber nur Millisekunden. Ich bin langsam. Ah. Ja. Ja, der darf beitreten. Ausrüstung wechseln. Yes. Ja, ich will wieder Unterstützer spielen. Kann ich nicht machen, wieso nicht? Rolle kann nicht geändert werden. Kurva. Ah, warte, ich muss zuerst ins Spiel reinkommen. Ah, okay. Jetzt hat es mich nochmal rausgekehrt. Was ist jetzt das für eine dumme Sache gewesen? Ja, da kommst du da oben rein. Ja. Rolle behalten. Ja. Und jetzt müsstest du theoretisch geschwind besetzen oder Dings wechseln. Wie meinst du versetzen? Was meint ihr in dem Graben? Also bist du jetzt tot? Ich bin tot, ja. Hast du gebaut, danke, super. Kannst du nicht Du müsst jetzt wechseln. irgendwie nach vorne kommen. Warte schnell, Ausrüstung. Nee, Rolle kann nicht geändert werden. Dann bin ich jetzt im Spiel inne und du kannst immer noch nicht wechseln. Nö, wahrscheinlich nur Ausrüstung, Rolle kann nicht geändert werden. Östlich von dem Punkt auch nochmal eine Muss ich- Vorratsrunde. Dann haben wir gerade haben wir auf zwei Seiten. Muss ich vielleicht sterben? Nochmal. Panzer am besten Wenn du direkt rein. S gedruckt Wir hast, müssen ein hier Dings, reinkommen. wo heißt versetzen. Wenn ich was druck? Esk. Escape. Nö. Esk. Wo? Also wenn ich in-game bin? Ja, in-game. Ah, das muss Escape zuerst. drücken. Okay, dann muss ich zuerst nicht mehr schnell. Ah, fuck. Halt 28 Sekunden warten. Und sonst mache ich jetzt gerade nochmal schön ein neues Squad auf. Geil gemacht. Geil gemacht. Sexy. Oh, das feels so good. Oh, yeah. Roses. Ah, oh, das habe ich nicht gesehen gehabt. Als Offizier kannst du deine Rolle nicht ändern. Okay. Atti, du kannst sonst aus dem Squad raus und zu mir reinkommen. Wo bist du jetzt? Prep. Prep. Das finde ich super. Auf Dogmark Verdacht auf feindliche Garni. Teilzeit wie bei Ja, sehr schön. Unterstützer. Na, du kannst spielen, was du möchtest. Ah, okay. Ja, ich brauche etwas mit viel Bums. Ah, die Narbe. Sturmangriff, das gefällt mir. Oh, jetzt haben wir gerade verloren. Da ist 6 Stück. Also Chat, jetzt gehen wir rein. Ah, der deutsche Sound, das ist doch mal etwas. Besser als gestern. Und das ist auch sehr gut, wenn wir eher mehr auf Twitch zuschauen. Wisst ihr wieso? Weil es spielen nicht so viele Leute das Spiel, da bin ich echt schnell weit oben. Also, Teilweise 174er Ping auf dem Server. Jetzt oder 12. Also Ja. Sandra hätte ich jetzt auch gerade offen, glaube Oh, ich. Mashallah. Alex, ich würde einfach mal Hentai-Pornos zum Abladen. Jetzt zu den Dampfern. Danke für den Follow, Shirai Yuki. Mach die Porn-Downloads aus. Ach, die Anime-Sachen weg. Ihre Warteschlangen im Wald. So, die Warcraft Simulator. Oh shit! Da sind sie, die Amerikaner! Ich höre so viele Schüsse, aber Sie sind hinter uns gesehen. Sie sind hinter uns gesehen. Die haben fix da irgendwo eine Post aufgestellt. Der im Aiming nachzieht. Ja, ich spiele zum ersten Mal mit dieser Waffe. Ja, ist ja gut. Achtung, MG da unten. Alex, VIP-Plätze. Ich will ja nicht sagen, wer gestern am meisten Punkte gemacht hat, hat einen Auto. Hey, ich muss ganz Teamspiel. Nee, Den Spot noch ein bisschen abnehmen. Das ist ja grauenhaft, wie mit dem da. Oh shit! Kommt da nicht über Kick. Ich habe da einen fetten Headshot kassiert. Atti. Mal schauen. Ja. Ja, super. Hey, Atti, wo gehst du rein? Ey, warte. Garnison 1 wäre sonst. Oh shit, die sind da ganz im Norden oben. Was ist das für ein Kampf? Garnison 1, okay. Gar nicht so ein Übungsplatz. Garnison Übungsplatz. Wow! So ein Quickscope. Ich muss mich zuerst mal auf der Map. Gestern hat es oh fuck, schon ein Headshot kassiert. Oh, jetzt. Hey, Oh Mann! gut, die wissen ganz genau, wo unsere Garni steht. Ja. Du kommst nicht rein, Alex. Bin ich richtig? Das ist doch Scam. Ist gerade gestanden 4 von 6. Judith, moin moin. Irgendwie ist alles unter Beschuss. Ah, zum Glück höre ich die Scheiße von denen nicht mehr. Also, wie kannst du das spielen? So. Ja, also ich würde auch gerne etwas anderes spielen, aber das ist halt einfach die Möglichkeit, wie wir können ein Squad bilden und es macht Sinn. Ja, logisch macht Sinn. Aber da ist noch zu viel Gequatsche. Ja, die schwätzen mir auch einfach die ganze Zeit rein. Das Dumme ist, die kannst du ja jetzt leistiger machen. Sonst machst du den ganzen Sound leistig, oder? Nein, du kannst den einzelnen Ah, okay. Sprachkanal kannst du leisiger machen, aber Waiting in queue. dann hörst du einfach nichts mehr, was sie von dir wollen, und dann nachher kicken sie dich irgendwann, weil die Scheiße oder weil du nicht schwätzt oder ficken die irgendwie zusammen, weil du nicht schwätzt. Wenn wir noch im Ingame quatschen, Ja, wenn der Alex drinnen ist. Voll, wollen wir machen. Atti, ich tu dich schon mal. Wobei, also sind wir nur das Dreier-Squad? Oder? Ja. Na gut. Aber weißt dann hört er nicht, was ich im Chat noch Stimmt, rede. das ist eigentlich angenehmer über Discord. Dann müssen wir nicht die ganze Zeit C-Taste drücken. Aber dann hört er halt meistens, wenn ich mit meinen Menschen rede, falls ich Zuschauer habe. Das stört mich gar nicht. Okay. Das ist gleich. Ernsthaft, er heißt einfach der Spritzpups. Willst du? Hat ein Bier. Was spiele ich denn dann am sinnvollsten? Jetzt kriege ich einfach grad direkt den Gegner ab. Was für ein Scheiß. Ja, das macht auch Spaß, oder? Hey, ja, wenigstens muss ich nicht noch so lange F drücken, sondern ich stirb einfach grad direkt. Fuck, schon ein Headshot kassiert. Ah, hast du auf F benutzen? Ja, richtig. Ich kann das auf G. Ja, das ist noch weiter rein, das ist noch schlimmer. Weil auf F habe ich nämlich den Zoom. Ah, den habe ich halt noch auf der Maustaste, ja, das Ja, ist auch okay. Das hat auch, das ist besser. Ich kann einmal ablegen auf der Maustaste und einmal das Anzoomen auf der Maustaste. Rechte Maustaste Zoom, aber das zweite Mal, wo wir Aufklärer gespielt haben, habe ich dann einen Krampf bekommen im rechten Finger. Der halt relativ, im Sniper relativ lang im Zoom ist. True. Mit so einer Maus kaufen mit 12 Tasten. Der linke ist auf der rechten Seite. Gut, ich hab links habe ich drei und rechts nicht. Ich habe links drei. Ja. Hast du auch die Hero? Ich habe Logitech Ja, genau. G502. Ja. Hey, dann haben wir ja gleich. Ah, shit. Ist ja geil. Sind ihr Deutsche? Nee, was? Natürlich sind wir Deutsche. Ja. Deutsche. Welche Squad? Prep? Ja. Ja. Sind wir der Prep? Wir sind der Prep, ja. Ich bin der Prep. Top. Ja. Die Map gefällt mir nicht, das ist mir zu offen. Ja. Und wenn du weiter vorne wärst, die Narbe, das ist einfach so der Fluss, der zwischendurch geht und links und rechts davon hat einfach einen Hügel, der drauf geht. Und die können einfach vom einen an den anderen Hügel anschuten. Ah, da kriecht einer! Ciao, ihr Amerikaner! Was soll ich am besten spielen? Was hilft euch am meisten? Spielt keine Rolle. Ist gleich. Ja, bist wirklich frei. Wenn irgendjemand von euch nachher möchte, also im nächsten Spiel dann ein paar Punkte machen, dann könnte man auch einen geschlossenen Squad machen, dann macht einer geschwind Unterstützer und einer Pionier. Dann kann einer schon mal Nodes bauen und die Nodes kriegst du über das ganze Spiel durch einen Punkt. Spiel ist ja eh fast vorbei. Ja, theoretisch geht es noch eine Stunde. Jetzt ist es wieder 50. Da ist doch noch mal einer. Ciao! In ein Hardware. Ui, Gibt ein paar Achtung, Orte ich mal. komme von hinten. Von hinten? Von hinten? Unsere Garnison dort hinten ist kaputt. Ich gehe mal ein bisschen um. Ah, geiler Headshot. Oh, wo sind wir? Oh nein, das ist eine Leiche. Schade. Ah, Sind Bombing Run. ja. Lauf mal zu den Gegnern. Also unser OP steht in einem Haus innen. Theoretisch, das wäre nicht so schlecht. Wahrscheinlich. Oink, oink. Da sieht es aus, als ist Napalm verwendet worden. Irgendwo schon ein Scharfschütze. Da. Hier da unten. Boah. Alter, jetzt verbrenne ich grad. Leck mich doch wohl. Achtung, Nate. No chance to dance. Chat, wo sind die? Ciao! Gar nicht eins rein. Fuck. Da vorne ist der Gegner. Fuck! Scheiße. Was war denn das? Ja. 40 Sekunden, lecco mio. Hä, 40? Gang doch in den Aussenposten. Ja, ich will nachschauen. Das ist nur 20. Also das verlieren wir sehr stark, meine Freunde. Ah, die sind mitten im Hardcap drin. Ja. Ich hoffe, er zieht circa eine Minute raus. Jawohl, rein, rein, rein. Oh, Granate, Granate. Maschinengewehrschütze. Eieiei. Da hinten, ich hab auch Chance. Ich sehe keine. Fuck! Mann. Ah. Sind wir schön von hinten gekommen. Ja, da verlieren wir. Ja, den verlieren wir ganz sicher. Der ist jetzt gerade fertig. Wow, die sind ja in unserem Spawn drin. Ja. Den Maschinengewehr schützt. Ja, Hebst mal drauf. Ja. Alter, die sind so low. Nein, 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 nicht raufklettern, Dicke. Gang runter. Ah. Oh mein Gott. Der hat sich vor der Assassin's Creed davon machen, Alter, und klettert rum. Hey, die sind wirklich einfach da komplett im Norden. Ja. Ja. Ja, das ist ja sicher zu weg. Ja, das ist so soll es sein. Es bringt eben auch nichts, wenn ich anfange smoken. Schöner Heidi. Ei, ei. Ihr müsst gar nichts bauen. Okay. Schwierig. Tigger, wieso stirbt er nicht? Wer? Ja, die Gegner. Falls einer von euch zwei wird sterben, könnt Ja, ihr so tot. eine Panzerabwehr nehmen und schauen, weil jetzt fährt gerade ein Panzer bei uns ins Hardcap rein. Eben vielleicht kann von hinten, muss unbedingt von hinten. Panzerabwehr. Bestätigen. Jetzt hat mir einer verwitscht. Da auf meinem Ping. Siehst du grün Dings? Ja. Aber warte, ich spawn richtig weit weg. We try it. Kann. Ui. Das war richtig weit weg. Ja, das Game ist gelaufen. Ah ja. Ah. Ist der. Rechts. Aber sitzt schon mit denen? Ja. Ah, so. Das ist super. Wenn er jetzt da runterdrückt. Moin, Kameraden. Viel Spaß im Tod. Vorräte abwerfen, bitte. Ja, bitte. Ich steig aus, Alex. Ja, same. Kollege, was bist du für einer? Wirf doch einfach ein Pack Vorräte Oh, auf dem Dach. Auf dem Ja, Dach. steht. Ja. 5-0. Meine Kameraden, da muss besser gehen! Komm ich aufs WC? Hey, schau mal, der Adi hat mehr Angriffspunkte gemacht wie ich. Warum bist du rein rot? Diese Spieler Du bist kann auch rot, dass wenn du tot bist. ich- Ah, okay. Diese Spieler kann ich nicht. Hä? Wer? Du? Hä? Aber ich kann im Akku schon. Aha, ja. Wenn nachher, eigentlich müsstest du da, du kannst noch einmal benötigen, aber ja. Kannst halt nicht immer alles haben. Sehr geil mit dem Setup. Ah. Schau schon, so sieht es beim Alex die aus. Discord, Game und nachher noch Twitch offen. Aber wieso, dass du Twitch nicht im dunklen Team hast, verstehe ich auch nicht. Naja, good point. Ja, schön. Eigene Statistik schnell mal anschauen noch. Oh, das ist gut, die Dings. Na, mit Oh, Maschinengewehr 180 Meter ist gut. Also ich bin jetzt gerade zu meinem Headset aufs WC gegangen. Und mit dem Sound bin ich also durch die Wohnung gestiefelt, marschiert und habe richtig schön den Unterarm am Türgriff angeschlagen, Alter, weil ich so mit dem Arm so massiv marschiert bin. So, wieso sind wir Schwerte alles? Infanterieeinheit. Doc. Doc, okay. Genau, einer von euch gewinnt, sag jetzt mal, Sanitäter. Pionier, eine Unterstützer. Na, ich Pionier. Okay, dann bin ich Unterstützung. Können wir Drive da grad direkt ab. HQ2 oder? Hallo Raptor, können wir da noch mal einen Vorratstruck haben im nördlichen HQ? HQ1. Ab ins HQ1, meine Damen und Herren. So. Jetzt sind wir mal das Spiel richtig auffahren. Nein, ihr könnt leider alle nicht in meinen Squad kommen. So, was machen wir? Was will. Geschwind warten, bis der Truck da ist. Was machen wir, Chef? Ja, ist gut. Ist das ein Test gewesen? Der Truck? Yep. Also, ein Logix-Truck. Halt, stopp, Müller, das ist meiner. Das ist meiner. Sorry. So. Jetzt kann einer Beifahrer sein und einer oben drauf steigen. Ja, ich bin Beifahrer, so wie es aussieht. Alex, du musst von vorne. Vorne auf den Motorhaube und dann oben drauf steigen. Und ich sagte, dein Charakter hat gar keinen Bock. Also, der hat Augenring, du lecco mio. Ja, ich lieg oben drüber. Und deine Ohren, ich weiß nicht, aber ich würde sie mal putzen. Sie sind recht rötlich. Du, das darf sein. Ja, ganz bestimmt. Ja, Ding. Achtung! Sorry. Sorry. Ei, ei, ei. Alter, das ist ein bisschen. Da, die Map habe ich schon mal gezockt. Aber bei Nacht ist es halt kacke. Ja, und ein bisschen nebelig. So mehrere Glied. So. Oh. Woo! So. Ausstiege. Yep. Wir sind nämlich da vorne liegen. Alex, du hast so eine Rohrzange. Ja. Kannst einfach die drei untersten Sachen. Wie heißt's? Irgendwie Munitions irgendwas. Treibstoff. Genau. Und Manpower oder irgendwie so etwas. Right, genau. Und die, die einen Hammer haben, können Ja, bin dran. Alter, mein Typ ist richtig schön noch vor dem Krieg, Alter, seine Wege machen. Warum geht das nicht da? Du bist entweder zu weit weg oder zu weit nördlich. Kannst du da irgendwo bauen? Alex, wir sind an der Front, Gottverdammt, du musst schneller gehen, also wirklich. Nein, geht nicht. In der Ausbildung hast du nicht das gelernt. Nicht. Ja, schnell. Ja, ich baue. Au. Bob, der Baumeister. Ah, näher am anderen vermutlich. Schau, dann nachher baust du da vorne noch einen. Irgendwo da hinten, wenn es geht. Wo? Da hinten? Ja, auf Ping. Wenn es an dem liegt. Ja, sehr schön. Dann geht das schon mal. Ist das ein Pizzaofen? Okay, man kann sogar Bunker bauen. Krass. Ja, das ist das nächste. Ein Bunker? Ja, also Bunker ist jetzt vielleicht gerade ein bisschen übertrieben, aber ich hätte da unten auf Ping hätte ich gerne noch abgesperrt. Wo? Warte, ich mache gerne nochmal einen Ping. Also wieder aufsitzen? Ja, wir können alle aufsitzen. Sorry. Unsere Nodes sind gebaut. Ich bin auf dem Dach. Und weiter geht's, Chat. Ja. Ja, wir sind schon unterwegs. Sicher. Wir bauen da auf der Hauptstraße nachher noch eine Absperrung für die Panzer und so. Ja. Da auf Garnisonsmarker. Füße. Achtung, ja. Ich will an die Front die Deutschen töten. Sorry, Adi, jetzt habe ich dich gerade nicht verstanden. Ich möchte an die Front ein paar Deutsche töten. Crowds. Schaut, dann machen wir das so. Wenn wir da mal einmal abbiegen. Und wir sind auf direktem Weg auf die Front. Gegner, neben uns! Hey, das habe ich gesehen. Bin tot. Sie haben da Alex einfach vom Auto abgeschossen. Wo soll ich joinen? Oh, hinter dir, Ati. Ja. Soll ich bitte Garnison nehmen? Ja, müssten wir jetzt fast. Ich habe kein OP gesetzt, blöderweise. In dem Fall. Garnison. Blieb erstmal Pionier. Kannst spielen, was du möchtest. Notes haben wir gebaut. Ja, jetzt ist egal, oder was? Ja. Warum? Ah, Garnison wo ist die Fuck! Also, wir können, aber wir müssen nicht. Hat mich auch verwünscht. Könntet ihr? Der ist näher gewesen. Ah, wo ist die dreckige Sau gewesen, Chat? Hallo, flüstern ist unhöflich. Nein. Wo gehen wir raus? Ich bin Garnison. Wo sind ihr? Zwei. Ja, Garnison ist eben gerade. Also. Bitte nur eine, oder? Hier steht Garnisonspunkt 1 und 2. Wie kann es sind 2? Ja, dann bist richtig. Sorry, ja, zu spät realisiert. Headshot kassiert. Ich baue da eine Garni auf Garni-Marker. Chat, das ist unglaublich. Ich sag's euch. Oder auch nicht. Jetzt anpassen. Nicht genug Vorräte von Bunker in dem Fall. Ja, das ist ein bisschen. Deswegen habe ich eigentlich den Truck mitnehmen, den wir vorne hatten. Ja. Aber ja, mit diesen hohen Trucks bist du einfach immer ein Opfer. Ja. Da bist du einfach ein riesen Pizzastück rumgefahren und alle wollen dich fressen. Gandalf! Kannst du mal den OP bauen dann? Demnächst? Ja. Ja. Wenn du Ich habe eigentlich gedacht, so ein bisschen irgendwo da. Sobald ich bis ankomme. Vorräte. Super, danke schön. Müsste eigentlich lange. Oh, das war so klar. Habe ich schon gesetzt. Da hat noch einer. Ist mit auf der Straße. OP? Sorry. Ja. Was fehlt, wenn ich da über? Zack, zack, zack. OP Start. Sorry. Jetzt sind wir langsam ready. Hä? Ich schau mal noch für eine Garni im Hardpack. Digga, wieso ist er nicht gestorben? Saure Orange. Chat, wir sind mitten bei der Feindlinie, ich sag's euch. Fuck. Auf der Straße direkt vor dir. Ja, wieso hast du das gewusst? Weil ich hinter dir gestorben bin. Aha. Du hast ihn aber nicht verwitscht, oder? Nein, leider nein. In dem Fall. Manchmal müsste einfach der Punkt von deinen eigenen Teammitgliedern ein bisschen grösser sein. Das wäre so schön. Dort liegen die vorne mitten auf dem Feld, macht überhaupt keinen Sinn. Auf Ping. Fuck, ich hab ihn gesehen. Und dann hat er mir eine Hektik gegeben. Hast du den Ping gesehen, Baby? Ja. Achtung, Nate. Noch eine Nate? Hey, da ist einer gestückelt. Achtung da vorne. Ab durchs Wald. Ja, vorher. Hasse die Uhr Nachtmaps. Dauert. Wisst ihr, was ich schön finde an dem Spiel? Nein. Du kannst dich wieder mal verkrüchen, wenn irgendeiner auf dich schiesst, dann nachher hat das Gefühl, er hätte dich umgebracht. Dabei liegst du einfach am Boden. Ganz viel Rauch hier. Ja, Rauch ist von mir. Sehr gut. Hätte mich, aber ich verbinde. Digga, du siehst einfach gar nichts. Ja. Er ist auf der linken Strassenseite am Boden. Hier auf der Drecksau. Hast du einen Ping? Nein, er ist tot. Okay. Ui. Hat sich verwitscht. Ja, scheiß Antipersonenmine. Ich höre dich im Fall wieder, gell? Einfach. Jungs, ich mache dann nachher da ein bisschen östlich von Maison du Sur. Machen noch schön gar nicht. Ja. Sollen wir da erstmal halten? Nein. Kollege, vergiss dich, ich bin Offizier. Küss dich, Junge. Schön Höhen. Nochmal? Digga, klettern! Vor uns irgendwo, hat die? Ja. Achtung, Aufklärer da bei den roten Punkten. Ich glaube, es läuft dem Alex in der Woche. Dann erstmal gesmoked. Sacherchat. Oder Alex? Fuck, hat mich. Irgendwo da, hä? Ja, hat mich auch. Ah. Schmuck. Alex, wo ist rein? Und guck mal, der OP ist. Der OP macht schon. Also mal. Ah ne, äußerst nicht tot. Oh Gott. Gang am OP rein. Ah ne, der Garnison. 5. Ich auch. Der unterste Action. So, eine andere Waffe hier. Ja, Bums. Wo, Panzer! Panzer. Ja, Alex, das wird sicher das kürzeste Leben in dem Spiel sein. Hilfe! Spaß. Kann ich auch Panzer abwehren. Ist schon tot. Ist schon down. Ja. Halt. Ist die Smoke vor uns? So. Sind wir jetzt dran? Oh fuck! Shit, gerade vor uns. Ja, hat mir Close auch oder einen was? Headshot gegeben. Ich glaub, beim Haus zu. Ja, im Garten. Ja, Headshot. War nicht so ein Scheiß. Oh, OP down. Ja. Garnison down. Gar nicht so. HQ3. Ah, können wir nicht mehr. HQ. Drei. Zwei. Das sieht richtig schäbig aus. Mark, bester Mann, sehr massiv. Update. Sebi, ich Lust auf eine Gesellschaft. Nein. Vielleicht das MG mit Dosig Schuss. Oh, okay, gut. Jetzt hast du mich schon fast. Ah, je. Aus dem Haus. Und im Garten, also im Innenteil. Shit. Trotzdem HQ3. Jo. Wo links? Panzer. Fängt wie ein Panzer. Panzer oder ein MG. Linke Seite. Fuck, ja. Da links sind sie. Eieiei. Das läuft gar nicht, Leute. Wir kommen auf die Fresse. Panzer. Das ist auf der Gegner gewesen bei uns hinten innen. LOL. Zuerst Angst gehabt, dass es ein Kollege ist. Digga. Yes. OP im Süden ist draußen. Sehr gut. Ich wollte fragen, was sind denn meine Jungs, aber ich habe euch gerade gefunden, ist alles gut. Direkt hinter dir. Achtung, Ati. Glaubt dort hinten im Busch. Okay. Sehr gut. Lego, einer wirfst du deine Granate? Was hast du das Gefühl? Er meint auch, dass er kann Granaten irgendwie 700 Meter rühren. Können wir auf Dogmark noch Vorräte haben, um eine Garni zu bauen? Sperrfeuer. Gib mir Sperrfeuer! Ich rücke nach vorne! Genau so muss das tönen. Ja. Warum Schüsse ab? Kommandant, hast du meinen Vorratsmarker gesehen? Können wir da noch welche haben für eine Garni? Vorrücken, vorrücken, vorrücken. Ich glaube, das reicht für Da auf jeden vollkommen. Fall was down, Martin. Okay. Dreck muss sie noch nicht ablassen, ich bin gerade gestorben. Ist okay, wir kommen schnell davon. Alex, gell, aufpassen, von links könnte da noch etwas kommen, dort hat mich da einer verschossen. Ne. Jetzt Jetzt hat er mich gerade im Reload. Zack, Deutscher weg! Zack, nächster Deutscher weg! Sehr gut. Jetzt muss ich da wieder ganz ein bisschen witziger machen. Hat sie im Blutrausch. Blutrausch. Fuck! Oh, ich zögere zu lang. So, Alex, genau dort, wo ich bin, sind etwa zwei Stück. Ich weiß nicht, ob du noch unterwegs bist. Bin gerade wieder da. Wo bist du gerade? Ich bin tot. Also, Ah. Ja, gehen wir OP, ne? Jo. Aber OP ist heiß. Egal. Ja, das passt noch. Die kommen jetzt grad. Egal. Gehen wir rein. Achtung, grad direkt linke Seite. Ja, ha, Headshot Cover. Down. Ja, aber der OP ist draussen. Fucking Aufklärer Squad. Etwas anderes kann da nicht sein. Mhm. Sieht so aus. Ja. Ja. Sehr schön. Und jetzt machen wir halt da kurz ein bisschen Walking Simulator. Granate. Was hast du für eine Waffe? M1. Okay. So. Wow. Hinter uns, glaub. Hast du einen Ping? Nein. Ich muss sie verbinden. Irgendwo da in dem Bereich. Granate. Ich habe aber einen OP gesetzt, aber ich glaube, der wird nicht lange leben. Down hier. Sehr schön. Oh, da ist irgendwo nochmal einer. Hat einen Headshot bekommen, wo ich aus dem Maisfeld rausgekommen bin. Der Bastard. Ja, ich versuche schon seit einiger Zeit dahin zu kommen, aber die haben da auf Infanteriemarker völlig zugemacht. Na, wieder nicht gesehen, woher. Okay. Der Bastard. Down, Alter. Ist gerade einer down gegangen? Ja, aber Hast du den gesehen irgendwo? Eine habe ich aber geleitet. Ich bin da im Zeugs innen am Schleichen. Ich bin hinter dir. Hab einen. Sehr schön. Sehr schön. Bist du am Schleichen, Kriechen, Alex? Im Moment am Schleichen. Oh shit, direkt vor mir. Hat mich auch. Shit, einfach wenn ich eine halbe Sekunde. Ich habe euch gerecht. Ich habe euch gerecht, Jungs. Alles gut, alles gut. Geil. Geil. Ich habe ihn noch gehört schreien, das ist richtig so. Geil gemacht. So, wenn wir jetzt genug schnell sind, können wir führen rushen. So, wohin? Dort vorne liegen die Vorräte. Ah ja, Vorräte. Also wieder am OP, ne? Ja. Fuck, Mine reingelaufen. Die Siechen, die liegen am Minen. Das ist doch. Nein, also Entschuldigung. Nein, hör auf. Du, also jetzt krieg ich nicht schon hart genug, oder? Dem scheiß Zeug, wo du einfach gar nichts Hey. ist. Hat er dich gerade genommen? Ja, aber ich kann dir nicht sagen, von wo. Ich glaube, die Richtung hier. Das ist fix ein Aufklärer. Ja. Ja, OP ist warm. Ah ja. Oh. Neben mir sind Vorräte gelandet. Granate ist gerade bei uns gelandet. Nochmal eine. Mich hat gerade eine Granate verwütscht. Nein, Alex! Medic. King Squad. Bist du gerade unterwegs zum eine Garni machen? Ja, OP ist heiß. Probier's trotzdem noch. Ja, so. Ja, ich bin tot. Hören, aber ich sehe ihn nicht. Nö. Oh, das bist ja du, Alex. Ja, das bin ich. Ei, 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 melde! Hast du gerade auf mich geschossen? Ja. Ah, so Kameraden braucht man. Von wo kommen die Schuss? Ja, shit. Aber du hast mich nicht getötet. Nein, ich habe ja irgendwie 700 Mal daneben geschossen. Weil ich habe dich einfach nicht gesehen. Ich habe nur deinen Muzzle Flash gesehen. Ich habe mir gedacht, Ja. da ist Ich würde sagen, es ist ein bisschen heiß dort. Sehr, ja. Das ist sehr arg heiß, Alter. It's a little bit hot. Der OP, ja. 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 Garnison 4. Oder haben wir Garnison 2? Ich weiß, Wir ja, nehmen kann jetzt ich zwei. Ja, verteidigen. Was? Oh. Ist weg. Ja, nebendran ist gerade eine aufgegangen. Ja. Also nein, ist die gleich. Das war ein bisschen kritisch, meine Damen und Herren. Ja, das ist jetzt nicht der beste Move gewesen, den wir bis jetzt angelegt haben. Nein. Man muss auch sagen, da uns das Team wieder verschnetzelt. Da wird Zürich Geschnetzlets gemacht mit uns, du. Oh, schön Rahmsoße. Oh Mann, oben im Fenster. Letzter. Gerade im Geo verstellt. Alex? Ja. VIP Stadt. Ah, was ist. Ja, ich weiß, aber. Du bist trotzdem. Ja, das sind wir auch. Mhm. Das wird ein Fett. Ey, nein. Kann ja nicht sein, er läuft aus dem Haus oder habe ich mir gedacht. So. Nein, das ist sicher einer von uns. Nee, da war ein Fan gewesen, du Burst. So ein Dreck. Nee. Ah, Teamkiller. Ja, will ich bestrafen. Alter, aua. Aua, Chat. Oh. Jetzt sind ein paar Nasenhaare mitgekommen. Okay, Gruppe ist nicht mehr heiß. Du hast gerade eine Rakete geflogen. Siehst du dort jemand, Alex? Nee. Aber Schüsse. Ja, sehr schön. Schön gemacht. Geil gemacht. Geil gemacht. Oh, Lags. Uiuiui. Hm? Das hat mich gerade einmal durchgeschüttelt mit den Lags. Geil gemacht. Geil gemacht, Spiel. Da eigentlich mal mit andere richtig. Ah, schnell aufsitzen. Ja, da wird auf mich geschossen. Ja, ist ein Ping. Nee, Ja. ich weiß nicht, von wo die Schüsse kommen. Schüsse könnten auch nicht mehr Gold sein. Jungs, wir müssen ganz kurz mal Was? Wir machen? Sorry, defensiv spielen. Ja. Wir sind jetzt gerade kurz verantwortlich für Defensive von dem Punkt, wo wir da gerade genommen haben. Für Maison? Ja. Okay, ich komme zurück. Das ist schon gut. So rundum. Ich bin ziemlich beim Hardcap zu. Ja, ich gehe mal bei G6 an. Da leuchtet etwas rot. Hat der Artillerie fickt mein Leben. Headshot, tot. Du, oder? Ja. Ja, vom Norden kommen sie. Und ich passiere Artillerie. Das ist Norden? Ja, nördlich ist Garnison warm. Sorry, jetzt habe ich gerade aufgestoßen. Hm, geil. Gut, gehen wir ab in Defense. Panzer. Panzer? Ja, zumindest grüne Leuchtspur. Ja, Panzer. Ja, da donnert es in meiner Buchse. Man kennt ihn. Haben wir nur einen Aufklärer-Squad? Hier down, noch mehr. Panzer. Halten wir einfach die Stellung, oder? Kommi, wir gehen auch nach vorne zur Kirche, richtig? Ja, okay. Gut, marschieren. Marsch. Können wir da beim Vorräten noch eine Garni platzieren? Na, hat mich auf dem freien Feld irgendwo, Sebi. Ja. Oh, bei mir? Oh ja. Fuck! Irgendjemand anders. Ah, wir sterben zu viel. Ich stelle euch gerade einen. Ah, gar nicht so ein Start. Ich stelle euch gerade noch einen OP an. Ja, wo? Auf, und Start. Bei dir ist heiß, pass auf. Please. Ist immer noch warm? Nee, nicht mehr. Sehr schön, dann ist noch eine gewesen. Kommen wir gerade rein. Jetzt ist wieder heiß. Direkt hinter euch. Fuck! Leer geschossen! Alter, ich hab alles verschossen! 5 Meter Abstand! Digga! Das sind die schlimmsten. Wie geht das? Wusa! Ist immer noch da. Einer da. Noch einer da. Ja, da. Weg. Sehr gut. Nochmal eine weg. Ist immer noch heiß. Der OP. OP ist weg. OP ist weg. Ja. Muss immer noch einer hinter euch sein. Und die Garnison nehmen. Ja. Bin jetzt links vor euch. Weiß nicht, ob ich ihn habe, aber da direkt am Haus. Oh, nein. Ah, shit. Ja. Sind sie beide down? Jo. Ja. Wo ist er gewesen? Gerade beim Haus. Mühsam. Wenn da defensiv oder offensiv machen? Ja, es ist wieder rot. Ist wieder heiß, ja. Mhm. Ja, gehen wir auf. Ist auch heiß. Eingang jetzt ins 4 rein. Ja, ich auch. Safe. Ist aber heiß. Nein, leider nicht. 10 Sekunden. Direkt da vorne auf dem Pin. Wo? 50 Meter. Ja, gerade da vorne, ja. Kannst du nochmal pingen? Ja. Down. Sehr schön. Gerade gesehen, wie der gestorben ist. Oh, nochmal jemand, glaub. Ja. Ah, sehr schön, da kommt euch ein Panzer. Der Panzer da noch. Ist das deine Smoke gewesen? Ja, ist meine Smoke. Gut. Smoke ist der Weg vorne. Los, los, los! Go, go, go. Da musst du V drücken, Alex. Ah. Sehe Tigerpanzer, 2 Infanterie. OP Start. 50 oder mehr. Sehen die den Marker dort vorne? 100, 110 Meter. Ja. 110. 145, ja. Ja, für euch nochmal ein bisschen mehr, aber so. Roundabout, jetzt muss ich kurz mein Headset einstecken. Warte mal, ist der. So, jetzt. Was haben wir gemeint? Ja, gehen wir auf den Marker. Ja, dort ist einfach jetzt gerade warm gewesen. Okay. Schüsse links. Irgendwo oben. Ja, hinter mir, also Ja. vor mir, Ja. dort wo ich durchgerannt bin. Okay. Was schreibe ich dir da? Recon RPI nimmt die MA raus. MA. Ja, die stimmt da oben. Wo gehst du hin? In Aussenposten. Und dann haben wir Richtung Osten. Ja. Richtung Osten? Ja. Verteidigen. Nein, aber im Osten, so ungefähr da hin. Und dann nachher von dort in den Norden rauf. Ja. Weil irgendwo da. So. Siehst du den Marker auch? Ja. Dort ist vermutlich irgendwie ein Feind gar nicht oder etwas. Okay. Fuck, ja, das sind sie. Wo? Und der hat die Richtung, wo er den Ping gemacht hat. Die feindliche Garni. Dort sind sie. Muss mich verbinden? Ja, verbind dich nicht, dass du verblutest, Wurst. Oh, aus dem Turm raus. Ja, sehr schön aus dem Turm. Sind im Kirchturm drin. Oh, meine OP ist draussen. Das ist krass. Das heisst, da hinten ist irgendetwas kaputt gegangen. Ich probiere sie jetzt ganz frech im Turm zu holen. die Welt, wirst direkt zu einem Raketenwerfer. Alex, bei dir sind, ich weiß nicht, hast du die 2K? Nein, die sind oben Kirchturm. Nee, bei dir sind auch zwei unten. Zum Kirchturm gerade gelaufen. Ich bin jetzt auf dem Weg hoch. Alter, Sprengmine. Ah. Die Wichser. Ich wollte sie holen im Kirchturm. Aber auf jeden Fall wird's die ein bisschen Snipen ohne Snipergewehr. Wo ist die scheiß Kirche jetzt gewesen? Digga. Das Ziel ist anstrengend. Was Ziele? Ja, Fünf Leute in der Kirche, hat er gerade geschrieben. Arschlöcher. Oder wie sagt man so schön auf Schweizerdeutsch? Hure Saupack! Pack nicht einsehbar, ich habe kein Schussfeld. Hä, von wo? Bist du jetzt gerade geholt worden? Medic! Fluffy! Ja. Oh, nein, Fluffy jetzt auch gerade verwünscht. So, mehr Eglise wurde verloren. Du Scheiße. Ja, und sie sind gerade schon direkt beim Haus, auch schon beim Messer. Ja, da ist ein bisschen Schießen. Durch das Warnpunkt, sonst sind wir am Eis. Ja, da oben ist ein MG. Das Pack. Ja, Artillerie schmeckt. Kann ja da rein. Hey, nein, es ist niemand bei uns. Ja. Wir können nachher gleich wieder als HQ zurück. Ja, ich bin ja am Walken. Walking Simulator. Jungs. Los, da vorne! Nee, ich bin hier ein bisschen stuck an der Kirche. Weißt du was? Jetzt machen wir es so, entweder stirb ich oder ich stirb nicht. Ah, du bist ja auch grad da. Ja. Fuck. Irgendein Scharfschütze. Ah, der Wichser, Mann. Ich hab ihn fast an ihn gehabt. Weißt du von wo? Ja, gut, gehen wir zurück. Aus dem Kirchturm. Messer. Weil. Ah, Kirchturm. Aber ich hab ihn gesehen. Aber ja. Ja, die sind zwischen Messer und unserem HQ. Sind ein paar. Sind Wenn ich da jetzt stark bin die ich gar nicht noch. gar nicht zwei, oder? Ja. Nein, ich kann grad direkt ins Halbkettenfahrzeug. Okay. Ah, ja. Dann machen wir das auch. Es geht zwar länger, aber Wir sind an der Der Weg. Front. Die Zeit, die du brauchst, um dort durchlaufen, ist etwa gleich lang wie das Warten. Ja. True. Drei, zwei, eins, Einsatz. Ich bin high. Oh mein Gott, Fred hat's touched. Boah, das ist jetzt Leute reiheweise. Alter, ich krieg schon noch. Jetzt wieder ein Schritt. Von Norden schießen die rein. Hilfe! Ich will mich nicht verarscht jetzt grad. Also Alex, ich würde da bleiben. Ja, Sport. Alter, ich has die scheiß Mündungsfeuer gesehen. Ah, Ja, genau. Alter. Okay, da haben wir wenigstens einen Punkt vorne. Sind ein paar, ja. G7 und G6 sind sie. Achtung dort. Ah, fuck. Wo? Graben innen. Im Graben innen, rechts von dir. Also, du hast mich jetzt vorhin gerade angeschaut, gell? In dem Graben, direkt hier oder? Nee. Hat's da. Das bist du. Was hat's denn da? Das ist jetzt grad schwierig zu sagen. Könnten wir wieder Pings brauchen. Ja, ich kann eigentlich noch wollen pingen, aber ich bin schnell tot gewesen. Oh nein! Nein, nein, nein! Nein! Ja, dort, wo der Attila steht. Down. Zwei down. Ah. Damn it. Schon noch mehr? Ja, es ist jetzt gerade auf mich geschossen worden. Oh, wir haben noch gehabt. Nice. Was haben wir noch gehabt? Also ich habe noch keine Gegner. Also ich habe zwei weggemacht. Ja, aber ich habe Punkte bekommen, also muss ich jemanden töten. Schmeckt. Schmeckt, schmeckt, schmeckt. Sehr schön. Jawohl, jetzt kann ich nämlich durchlaufen. Hört mich. Ah, ich habe ihn natürlich schreien. Oh, jetzt wäre ich gerade geheilt worden. Jetzt ist gestanden. Mal, es hat einen Medic dort gehabt. Ah, okay. Na dann. Ah, ich verkackt. Da ist ja einer. Ciao! Wo? Er ist tot. Okay. Ich will einfach 100 Meter weiter führen kommen, dass ich meine OP kann setzen. Ja, Feuer. Nochmal einer. Schüsse. Ja. Headshot. Schatz, wieso bin ich so scheiße? Nur falsche Antworten. Jetzt wäre es hure gut, wenn der Atti Offizier wäre und dort vorne würde OP setzen. Okay, sie kommen auch hinter uns. Sie nehmen jetzt, glaub ich, grad meine OP raus. Natürlich Schmutz. Das wär dumm. Also wenn er dran ankommt, nimmt er raus. Oder auch nicht, wenn er nicht dran ankommt. Bist du gerade da gegangen, Atti? Nee, nee. Hier hinter dir kann ich schon müssen rauchen. Scheiße, ich muss anzünden. Weißt du, Stress da, Gottverdammt. Ist das auf Pre-Fire oder hast du mal umgebracht? Mhm. Aber mal. Damit sie die Köpfe unten halten. Ja, das geht. Kurze Frage noch: Ist der Versorgungstruck auf Dogmark, ist der noch voll? Ist der leer? Okay. Jungs, ich bin mal schön zurück. Wir machen Def. Oh, ja, ich kann auch einfach so schwätzen. Ich muss nicht noch auf G drücken. Ja. So dämlich. Ja, ich bleib mal schön zurück. Ihr sind eigentlich frei. Okay. Aye, aye, Captain. Okay. Ah, gut. Wir sind. Copy. Ah, fuck. Wenn einer von euch zwei beziehungsweise Atti, wenn du stirbst. Ich bin gerade gestorben, ja? Was willst du von mir? Können wir geschwind ins Halbkettenfahrzeug oder ins Garni 5? Garni 5. Garni 5, okay. Oh, Also ich hab nur Garni 4. Dann wird's Garni 4 sein. Einfach die. Was ist das? Lass mich schon schauen. H7. H7, genau, ganz im Süden. Ich komme. Nein, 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 nein. Wo denn schon wieder, Mann? Ja. Atti, du Ja. kannst mir da deine Vorräte runterlassen. Ja. Uno momento, da. Sind da vorne. Perfekt, hab noch eine Garni gebaut. Los, Männer, durch den Graben durch hier. Ha! Digga, du Deutscher! Weg hier mit dir! Feindlicher OP hier rausgenommen. Auf Dogmark. Nein! Grad bei dem Haus, neben dem Graben sind sie. Das ist ein OP. Oder auf so einem Dings. Ah, damn it. Chat. Seht ihr meinen OP-Marker im Süden? Süden. Ich weiß es nicht. G8. G8. Ja. Dort weiter im Süden hat es nochmal mehr entweder Gegner oder effektiv irgendwie noch ein Garni oder ein OP. Headshot, du Sau. Die sind hinter dem Gebäude. Ja. Ui. Hey, was haben wir so für Punkte eigentlich? Ui. Deutscher! Ja. Da wieder mal einen Panzerschreck reingejagt. Digga. Der wurde geschnetzelt. Ja. Könnt ihr eventuell ins Hardcap zurück? Sorry, wenn ich euch da so den Spaß verdirb. Aber wir werden schon wieder angekommen. Ja, von hinten, ja. Ei, ei, Captain, willkommen! Der hat gerade gedacht, hey, das ist eigene Panzer. Ja, Alter, ich auch. Ich hab gerade auf den Panzer gezielt. Hat eigentlich jemand Supplies? Ich hab Zeug. Munition meine ich. Ja, ich hab. Warte. Nice. Weil ich Ah, da bist du. Ah nee, fuck. Ich hab's vorhin schon verbraucht. Scheiße. I'm sorry. Nein, Munition habe ich auch nicht. Okay. Ich hab keine Schuss mehr für Panzerfaust. Mit was fliege ich führe? Seht ihr mein Dogmarker? Mit den Starter. Zur Straße. Wir haben natürlich auch keine Aufklärung. Können wir mal einen Aufklärungsflug beim Messer haben? Dass wir nicht gleich wieder angecapt werden? Von G7 nach F5 oder so. Oh Mann. Der ist gefällt worden auf dem Feld. 155 Meter. Hey. Fuck, irgendetwas hat mich verwünscht. Ja, gar nicht heiß. Ja, ich bin grad schon am Schauen, ob wir eine zweite können bauen. Sobald ich da aus dem Ich mach da mal ganz kurz ein OP an. Da könnte man nachher eventuell auch ein Dings anmachen. Da ist Feld rein. Wenn irgendeiner von euch zwei. Ah, Atti, wenn du respawnst, könntest du schauen, dass du in OP reingehst. Dann können wir nämlich da noch gar nicht aufbauen. Ich komme. Wo bist du? Da. Warte ganz kurz. Ja. Wenn wir jetzt ein bisschen laufen kommen. Ja, da hinter der Wand. Das ist gut. Wieso kann ich das denn mal da machen? Ah, da. United Death gar nicht steht. Sehr schön. Danke vielmals, Ati. Bitte, bitte. Bewegung auf Ping. Auf Ping. Ja. Ja, ja, hat mich verwünscht. Wir haben gerade beides da, OP und Garni, also alles gut. Ja. Rausgetauscht Scheiß. Was Aussenposten ist heiß, aber gar Gar nicht. Da hinten, da hinten. Ja, er holt jetzt gerade unseren Aussenposten. Ah, fuck, ja, aber ist gar nicht auch bald heiß. Sind in der Nähe. Sie sind überall, meine Damen und Herren. Überall sind sie. Der Sauhund. Ja. Ati, ich tue nochmal ganz geschwind ein OP Ja, absetzen. ich komme an. 15 Sekunden, dann bin ich da. Na, sieht nicht ganz so nice aus. Wo werden wir runter? Bin gespawnt. Cool. Ja. Alter. Du bist auch mutig, laufst schon übers Feld drüber. Lecco mio. Ja. Ui. Ui. Ist ein Panzer? Weiß ich nicht, aber es hat jetzt gerade so gewirkt, ja. Ja, der Schuss ist in dem Himmel oben gewesen. So wie es von mir ausgesehen hat. Soldat Gandalf. Ja, hoffen wir, es ist der Weise. Hey, irgendeiner, wenn er mit seinem Zauberstab wedelt, dann ist alles gut. Ja. Zauber der kleine Ring um die Augen. Ja. Drücken wir doch da mal rein. Schüsse. Ja. Rennen die ja weiter zu der Kille, ich tu da schnell einen OP setzen. Ei, ei. Da rennen Oh, ah. Shit! Ganz viel! Hinter uns. Ja, hinter uns auch. Ja gut, dann halt direkt. Ja. Das waren ein wenig zu viele Deutsche. Ja, OP ist auch grad wieder draussen. Garnison 4. Ja. Ei. Ja, sieht gut aus. Minute 10. Ja. Das müssen wir einfach halten, sonst geht's bergab. Ah, shit. Ah, schön gemacht, Jungs. Sehr schön. Oder Hannibal haben wir auch im Team gehabt. Ja, den haben wir ja noch können gewinnen. Was Wer haben wir im Team? Der Hannibal. Er liegt zwar gerade da tot am Boden, aber er hat sicher einen grandiosen Job gemacht. Sehr schön. Sehr schön, meine Herren. Ja, also der mit dem Supplier, den brauchen wir einfach. Afi, du kannst noch jemanden belobigen, gell? Wie geht das? Links kannst du einfach da auf die, da wo 0 oder so. Ah, ja. Warum einen extra Punkt? Ja, 10% pro Belobigung. Oh, ich habe zwei bekommen. Ja. Auf Premier League. Ja, riesige Kiste Wasser mitgebracht. Level 13! Hey, LKW fahrt 120 Punkte. What the fuck? Level 27. Maschallah. 18.000 Punkte. Schala. 17.000 Punkte. Ah, ich habe noch 15 gemacht. Nur stark. So, meine Herren, das war aber mein letztes Game gewesen. Meins auch. Same. Schön Ja, war sehr schön gewesen. Schön gewesen. Also ich finde das Game, gestern haben wir schon darüber diskutiert, weil halt das Spiel so lang geht. Ich finde, das einzig Positive ist, eben, man sagt dann halt so mal am 10 Uhr so, hey, es ist gut. Und man geht dann pünktlich ins Bett. Nicht so wie bei anderen Games, so, ach komm, weine. Ach komm, eins noch. Noch eins noch. Noch eins noch. Ein schnelles. Ein schnelles. Ja. Aber das gibt's dann halt nicht. Genau, das habe ich am Alex eben auch gesagt, als ich ihm davon erzählt habe, so, ja, es geht einfach eine Stunde, geht so ein Spiel sicher. Und wenn es halt lang geht, geht es anderthalb. Und von dem her, du machst am Abend wirklich so zwei Spiele vielleicht und dann nachher ist fertig. Ja, Mehr voll. Zeit hast du einfach gar nicht. Also wir könnten jetzt schon noch mal eins dranhängen, aber dann ist irgendwie 12, bis wir ins Nest kommen. Ja, aber Das macht keinen Sinn. nee. Aber dank eurer Unterstützung auf Twitch bin ich Nummer 5 auf Twitch. Im Deutschen. Hey. Ja. Also ich bin genau. Ich habe 4 Zuschauer und die anderen haben dann alle so 45, 119, 16, 25. Spaß. Aber es streamen auch nicht so viel. Very nice. Was ich nicht verstanden. Das Game macht richtig Spaß. Weil Kommunikation mit Chat ist so ein bisschen, ja, nicht so einfach. Du musst dich halt schon konzentrieren. Aber es macht Spaß. Ich muss sagen, die gestern die Map im Wald habe ich geiler gefunden, als die jetzt gerade vorher. Echt? Ja, also ich habe einfach irgendwie dort mich besser zurechtgefunden mit Flankieren. Also habe besser verstanden, wo die Gegner hergekommen sind. Anstatt heute. Also ich fühle ja immer noch El Alamein. Ja, die haben ja noch nicht gespielt, oder? Ja, die werden wir echt mal spielen. Ja, also ich habe schon gesucht nach einer Map,